Ah, warte, die habe ich eigentlich auch gerade wollen. Kommst du nicht rauf, hä? Ah, Hey. Er schiesst. Hey, du machst die Klappe kaputt. Ja, das möchte ich, aber sie gehen nicht kaputt. Ah, die geht Nein, nicht ich kann kaputt. nicht. Ah, mal, ich kann es auftun. Das geht ja. Okay. Aber ich komme nicht raus wegen euch. Ja, weil ein Mann mit viel im Kopf hat etwas dagegen. So, wunderbar. Jetzt kommt mir gerade in den Sinn, eigentlich solltest du auch Rohstoff ist da, oder? ein Pfeil im Kopf haben. Jawohl! Sehr schön. Sagst du, was ist die Wunderbar. Rohstoffkiste? Ah, jetzt ist sie angestrichen. Das ist Extra alles angeschrieben für dich. Das ist Oh, lauf jetzt nicht davon, bleib jetzt mal stehen, lieber Mann. Ich. Ja, aber jetzt schaust du natürlich in die falsche Richtung. Schau mich an. Jetzt wart mal, ich bin etwas Wichtiges am Machen. Also, schieß auf mich. Nein, ich will nicht auf dich schiessen. Ich will ein Foto machen von dir, wie auch du, wie man auch sieht, dass du etwas im Kopf hast. Warte, ich muss. So ist gut, so ist gut. Stehen bleiben, sehr gut. Wonderful. Vielen Dank. Fotoshooting beendet und draussen warten Zombies. Ich muss es noch mehr auflösen. Horde! Oh, das ist eine Horde. Ja, warte, warte, ich komme. Nein, nicht alle töten. Ja, wir haben im Fall, also die Spikes Die haben eigentlich Spikes, alle getötet. Nein, nicht lustig. Ich habe nichts gemacht, ich habe im Fall gar nichts Gut, haben wir die gemacht. Spikes aufgestellt. Wer hat Spikes hergestellt? Wer ist der Spielverderber? Jetzt hört doch auf, du. Dann das nächste Mal können wir eine eigene Basis machen ohne Spikes. Undankbares Pakten. Ja, ich find's super, ich find's super. Leere Gläser kommen die nicht zum Futter und Ding rein? Oh, sehr schön dort Ich habe sie in der Feuerstelle drin. Ah, ja, gut. Also es ist nichts drin. Ja. Leer, wirklich leer. Ja. Und Büchse Scrappy, hä? Kann man scrappen, ja. Solange wir Kies Ah, haben. also gut. Ich bräuchte vielleicht gleich noch ein Rep-Kit. Einfach so, dass ich eins habe. Wir müssen auf Klettbandsuche, hä, gell? Habe ich das richtig im Kopf? Für was brauchst du ein Rep-Kit? Ja, entweder für meinen Speer oder für meinen Stun-Baton. Nein, ich pack keins. Also, ich habe jetzt einfach mal zwei zu mir genommen. Hä? Und du kannst nicht den Holzspeer nehmen für den Anfang, bis wir genug Klettband haben. Aha. Ja, ich habe gar keinen Holzspeer. Ah, den muss ich natürlich in der Waffenkiste zuerst holen. Hä? Das wäre auch. Du hättest auch keinen Holzspeer. Warte mal, ich glaube, ich kann Level 2 machen. Ich kann dir einen basteln. Aber ich habe meinen eben so schön rot gemalt. Ich will doch den jetzt Looten, behalten. looten, looten, looten. Oh, ja, wir gehen looten. Was brauchst du auch noch einen Speer, Sarah? Level 2 kann ich machen. Ja, ich hätte gerne einen. Ja, ich brauche keinen Speer, ich kann einen. Ich habe einen Kühlen und ich habe einen Double Barrel Shotgun und ich habe einen Pfeilenbogen und ich habe. Game Rocker, da ist der Speer. Am Boden. Wo? Ja, I see. Dankeschön. Also, Loot! Oh, verdammt, geh gerade runter. Sehr gut. Was gehen wir looten? Ja, weiter das Haus, wo wir jetzt gerade angefangen haben. Machen wir noch schnell Machen wir fertig. dort weiter, wo wir aufgehört haben? Ja, das hat gut Futter gegeben. Warte, ich will aber in dem Fall meine Kühle rot haben. Das muss ich jetzt schon schnell machen. Ich habe gern farbige Sachen. So. Gut, ihr seid sicher schon im Haus, nehme ich an. Und wartet nicht auf mich. Sind ihr überhaupt noch da? Also ich bin jetzt beim Eingang vom Haus. Ah ja, das sollte ich noch eine Frage. Sollen wir aber warten? Auf was? Ja, auf den Game Rocker. Ist dir nicht aufgefallen? Auf was? Falsche Frage. Auf wer? Ja, genau, korrekt. Nein, ist schon gut, ist schon gut. Also den Stock haben wir jetzt schon fertig gemacht, oder? Ich hötterle euch einfach hinten an. Ich bin halt nicht. Ah, nein, wieso, wieso? Es hat wieder Ah, es Zombies, würde ich Zombies sagen. gegeben. Sehr schön. Ja, und ich komme um die Ecke und sehe eine Waschmaschine. Und das wäre auch Wäsche waschen. Und tschüss Ja, auf die Waschmaschine. Nein, ich einfach denkt, ich mache jetzt Waschmaschine. Du tust waschen. Also, dann muss ich dich nehmen, in dem Fall da, hä? Liebe Lady. Ich muss euch wieder mal den Rücken frei halten, so wie es aussieht. Wo klopft's? Da klopft's. Ich warte auf den. Ah, wir haben wieder Zombies. Oh, du hast aber mehr als eins. Nur so nebenbei. Ja, also warte, ich komme. Lass mich Nein, durch. Nein, es geht im Fall schon. Ich kann das schon lassen. Stehst du einfach da um, oder was? Nein, ich bin da am Looten. Ah, ist der Judy einfach umgestanden? Ich kann euch nicht unterscheiden, es ist ein bisschen mühsam. Was ist mühsam? Ich kann euch nicht unterscheiden. Ich bin Der der mit den langen Hübsche. Haaren ist der Judy. Ich bin der mit dem Helm auf dem Kopf. Wieso hast du jetzt du Helm? Ah, der Helm. Stimmt, der mit dem Minerhelm ist Ich bin der, der leuchtet. Oh, verdammt, schon wieder nicht getroffen. Scheiße, dreimal daneben, das ist einfach tödlich. Jungs, ich habe ein Problem. Nein, wirklich. Unglaublich. Wieso hau ich dreimal daneben? Das gibt's also nicht. Eigentlich gibt's das nicht. Also offensichtlich hat er gerade zugeschaut. Das ist irgendwie etwas schiefgegangen in der Aufnahme. Ich finde, ja, fake. Hure fake. Irgendjemand tut da live deine Videos schnell bearbeiten. Ja, bitte. Ah, da geht's wieder nur auf den Balkon. Und auf dem Balkon hat's aber nichts, gell? Waschmaschine, in den schönen Momenten. Ja, nein, da hat's nichts. Wenn ich mit dem Messer das Bett auseinandernehme, gibt es mehr Stoff? Ah. Scheiß mehr Stoff. Er hat die Küche hat gelootet. Ja, ich bin schon im nächsten Haus. Schon in der nächsten Wohnung. In der nächsten Wohnung oder im nächsten Stock? Nächste Wohnung. Gut, ich mach mal da die Türen. Ah, da ist eine am Werken. Oh! Das ist der Liftschacht. Ah, ja, der Speer. Ich sollte vielleicht mit dem Speer, es wäre vielleicht ein bisschen einfacher. So. Ich hätte noch eine Purple Farbe, falls du noch etwas färben willst. Ich kann Rot. Rot finde ich schön. Rot ist so schön blutig. Ich finde jede Menge Acid. Das Kannst ist du gut. mein Haar färben? Die Haare? Nein, die Haare kannst du, glaub ich, nicht. Wüsste ich jetzt gerade nicht. Vielleicht irgendwie in einem Mod. Das wäre aber noch geil. Das wäre eigentlich noch ein geiles Feature. Fände ich jetzt auch noch cool. Ja. Personal Customization. Elende Punks. Kannst du perken. Ich würde sie grün machen, wenn ich könnte. Elende Punks, sagt er. Ich Ich stehe gehe dazu. zum Punks. Wo bin ich da nur angeraten? Ich stehe dazu, ich habe nicht grün gewählt und habe wirklich grüne Haare machen. Solange Johnny Sanders lebt, solange bleib ich ein Punk. Okay, er ist tot, aber trotzdem, Wer ist denn Johnny Sanders? das ist so ein alter Punk, aber also ein ehemaliger alt. Also solange der Campino lebt, solange bleib ich ein Punk. Ja, aber der Campino ist. Ja, Maler hat schon ein Punker-Image, okay. Aber ich bin halt schon eher für den Fahrer in Urlaub. Ah, okay, also. Selber. Das ist eher so meins. Ich bin eher ein. Ich lasse mich Also ich lieber kenne sonst noch Leute, die verarzten, als nicht dass ich kennen. tote Hosen habe. Also, rauf geht's, oder? Also ich bin rauf. Ich komme mit. Etwas hat gemacht. Ja. Wo bist du? Nie, oder? Also ich sehe nichts. Hey, Scheiße, ich bin im ganzen Haus im Bett hey. Was? Am Betten? Ja, ich muss immer die Betten machen. Machen die ihr Bett nicht, die bösen Zombies? Ei, Die ei, sollten ei. wir mal alle ins Militär schicken, dass sie wissen, wie das geht. Ich habe nichts zu essen dabei. Hat jemand von euch etwas zu Ja, essen? ich habe ganz viel gefunden. Also ich habe Ja, dir ich so habe- viel wie du willst. Noch nichts gefunden, aber warte, live, koche ich mir, dort finde ich etwas. Ah, okay, also Ah, bist schon am Bluten. Ah, da kannst du mir schnell etwas ich rein tun oder oder rühren. Ja, warte, ich tue dir etwas in den Kühlschrank. Ist gut. Ja, das ist lieb, merci. Oh. Aber musst mich zuerst hinlassen. Ich habe die falsche Taste gedrückt. Was willst du? Rindfleisch Es ist, ja, super. Und Dosenfleisch. Du wirst zum Fleischfresser da. Bei Seven Ich Days, bin ja. Fleischfresser, ist kein Nichts mit vegetarisch. Ja, du bist Tofu-Würstchen, das haben wir das letzte Mal schon geklärt. Bist du Vegetarier? Bist du Vegetarier? Ich? Ja. Ich bin vegan. Du bist Nein, vegan. nein, sorry. Nein, Das sorry. auf jeden Fall nicht. Nein, überhaupt nicht, überhaupt nicht. Das Ich ist esse mit doch so. gutem Gewissen Fleisch und Schauen aber, was für Fleisch das es ist, und ich esse es selten. Heute habe ich, ah, mal heute habe ich gehabt, Scheisse, jetzt zum Nacht habe ich ein Cervelat gegessen. Kopf ab. Wo geht's da raus? Ah, da. Wo geht's weiter? Da. So, oder sind wir da schon drinnen gewesen? Ah, sieht nicht so aus, als wären wir da schon drinnen gewesen. Also, Es sind wieder keine Zombies. Was ist Ah, da so ein los? Scheiß, jetzt haben wir gerade einen gekillt. Also jetzt haben wir gerade eins gekillt, gerade wollen sagen, wo in welcher apokalyptischen Welt lebst du, dass du keine Zombies hast? Ich weiß nicht. Ich spiele ein Zombie-Game ohne Zombies. Das ist mega langweilig. Ja, das verstehe ich. Bringt es eigentlich etwas, wenn man die Matratzen tut? Ja, gib Stoff, mach's. Mit der Axt oder mit dem Schraubenschlüssel? Nee, ich habe keinen Schraubenschlüssel, dann mache ich es mit der Axt. Wieso hast du keinen Schraubenschlüssel? Oh! Hättest du doch einen können mitnehmen können. Mega viel. Ich habe einen geilen Hut. Wie gehe ich in die dritte Person? Weiss das gerade jemand? Oh nein, da Geht weiß das ich. überhaupt? Ja, es geht irgendwie. Ah, es kann sein, Du dass machst den nur Boden kaputt. Das ist ein... Ah, ich habe so. Ja, ich habe daneben geschlagen. Aber muss ja niemand wissen. Gehen wir Das noch sind eins wir rauf, fertig, oder? Ah, da hat's noch. Da Schau ist auch mal, noch schau einer. mal, schön Hut. Schau mal, schön Hut, schau mal, schön Hut. Oh yeah, baby! Der passt! Right! Sehr schön! Vor allem mit dem Pfeil im Ohr, das sieht super aus. Ah, den sehe ich nicht. Warte, ich zeig das, wenn du ein bisschen zu mir läufst, dann kannst du nachher im Stream Ich habe schon schauen. einmal gesehen. Ja, der Stream Okay. ist so 30 Sekunden hinter. Nein, nicht, aber 10 Sekunden hinter drin. Dann Er ist ein bisschen kann ich in immer der gut Waage. schauen. Ja, ist okay. Klebband, Klebband. Scheiße, kein Klebband bekommen. Weißt du was? Ich habe das Gefühl, wenn ich das mit dem Yeah, Klebband. Sehr gut. Sehr gut. Eisen. Das ist auch etwas. Ja, kaputte Axt. Sarah, brauchst du noch einen Schraubschlüssel? Ich hätte da noch einen zweiten. Da haben wir alles gelootet, hä? Ich bin nicht ganz sicher, ob ich einen Lederponcho. Bist das du, Game Rocker? Kannst du schnell umdrehen? Ja, was? Ja. Was sieht besser Sehr schön. aus? Das oder das? Ich sehe keinen Unterschied. Mach nochmal. Das? Oder das? Es gibt keinen Unterschied. Mal, es gibt einen Unterschied. Mir gefällt das Die Jacke besser. die Jacke ist besser, oder? Ja, die Jacke gefällt mir besser. Ja, Mein Gott, das vor allem geht doch nicht um Style. Hey, Ja, hey, wir sind hey, doch stylisch beraten da an der Sache. Hallo! Unglaublich, Kannst doch du nicht machst so einfach- der Apokalypse Modeschau. Ja, Ja, Mode ist etwas Wichtiges. Hallo! Es laufen nicht alle um wie du. Wow, ich bin super gestylt. Wie sehe ich denn aus? Ja, wo Schau mal, bist mit du einem eigentlich? mega coolen Mantel und Cowboy-Stiefel. Schau, du bist selber schon, wenn wir auf dich schießen und wir meinen, du seist ein Zombie. Oh, mir doch egal. Bist du eins rauf? Ah nein, du bist da hinten. Was machst denn du da hinten? Looten. Laden brauchen wir auch noch, oder? Also ich, Ja, gehe ich bin die ganze Zeit die Sofas am voneinander nehmen. Etwas anderes geht gar nicht. Ich möchte. Ich höre ein Zombie. Nice. Ich Irgendwo ist höre auch eins. etwas, ja. Ich will's. Es ist meins. Da! Ist er da? Nein. Da! Nein. Wo? Da! Da hinten dran. Komm! Da! Ah, sehr schön. Aber ich höre noch eins. Ja, wo? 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 Da, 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 da! Nicht? Da, so schön. Juhu, Wo bist denn du? Gehen wir eins Oh, weiter, warte, ich oder? auf der Sind wir Tür. fertig? Warte, Nicht? ich auf der Türen auftun. Ich auf der Türen auftun. Ich Komm. glaube, der ist schon Bist einer du da weiter. oben? Nee, ich bin nicht oben, ja. Er ist hoch, hä? Ah, das Zombie schon. Wehe! Oh, sehr schön. Ich habe gerade schön zugeschaut. Wunderschöner Schuss gewesen. Es hat noch mehr. Wo? Da! Oh. Juhu! Ja. Kümmert ihr euch um die Zombies? Ich tue. Oh, es kommt eins von hinten nur. Ah, das überlasse ich dir. Oder soll ich kommen? Nein, nein. Etwas wollte ich. Ah, verdammt! Mit dem Vieh. Oh, verdammt, jetzt verblüht ich noch. Willst du mich verarschen? Nein, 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 ich verblüte nicht. Kommt schon gut. Ich muss mit den Kühlen. Hey, echt, das mit dem Speer, das funktioniert irgendwie nicht. Echt? Ich finde das super im Fall, wirklich. Ich bin ein kühler Mensch. Aber mit dem Speer kannst du immer schön Distanz halten. Ja, sie treffen mich aber gleich immer. Also entweder gehe ich zu näher hast du gesagt, dran hin, weil ich mir es von der Kühle gewöhnt bin, oder dann ist Ich glaube irgendetwas es, ja. anderes. Weil mein Kollege sagt genau das Gleiche, der kommt mit dem Speer auch nicht schlagen. Aber ich finde den echt genial. Ja, ich finde den Speer schon auch cool, das muss ich sagen. Ich kann einfach nicht umgehen damit. Ah, das ist schon leer. Hat doch schon. Nein? Ja, ich finde den Speer im Fall auch nicht so mega pralle. Double. Ja, Also- Double Barrel Shotgun ist super, die Idee. Ich bin immer noch für Keule. Alte Keule. Keule finde ich ja ziemlich cool. Lass ich jetzt schnell. Das ist wieder der Moment, wo ich ganz schnell den AFK muss. Ja. Darf, will, gehen. Oh, ich kann eine Nerdbrille. Du eine Nerdbrille? Ja, ich. Ich Kannst du sie nachher haben? Nimm sie mit, ja. Oh, warte, das habe ich eigentlich da. Nein, ich gehe im Fall schnell zurück in die Basis nachher. Ja, ist gut. Warte, ich schaue schnell, wie viel. Nein, ich bin echt voll. Ich hatte noch vorgeschlagen, sie noch mitnehmen. Aber das Haus ist eh gerade fertig, oder? Ja, es geht nicht mehr lang. Ich Also, würde mich noch schnell Studio aufs und ich, wir schaffen das auch noch allein. Ja, da bin ich überzeugt davon. Oh, da hat's einen Safe. Wollt mir jemand helfen, den Safe aufkratzen? Weil ich habe kein so ein Locker. Und es sind doch 2500. Das wäre Ah, jetzt ich sogar mach's so auch ein allein, ist schon gut. Fall, wo man vielleicht schnell Pickaxe könnte holen, oder? Ich habe Loks. Ah, ist nur ein kleiner. Ja, es ist ein kleiner, aber ich meine, ich habe gerade nichts Besseres zu tun. Ich habe noch sechs Loks. Ja, ist okay. Oh ja, Hunger sehe ich gerade. Ich sollte vielleicht mal etwas essen. Hat aber das mit dem Lockpicking schon mal skillt? Nö. Nö. Würde sich doch fragen. Gut, man könnte es einfach mal testen, wenn wir zu dritt sind. Ich habe gar nichts zu essen dabei. Ich habe alles im Skarasnik gegeben und jetzt habe ich selber nichts mehr. Sehr gut gemacht, Game Rocker. Sehr gut gemacht. Du Sehr bist gut so gemacht, ein Game Rocker. Sozialer. Sehr gut gemacht. Ich bin mal schnell aufgekommen. Ist gut. Also, Judy, jetzt können wir uns überlegen, was wir machen wollen mit dem Skarasnik. Ich würde sagen, wir tun seine Leiche schänden. Ja, aber verdammt muss er jetzt zuerst noch sterben. Das ist noch schwierig. Wir locken ein paar Zombies in die Basis, so ein paar Schreitanten, und sperren dann mit denen ein. Ja, okay, dann wird er sterben. Aber ich finde das ein bisschen brutal. Ich meine, er ist ja doch unser. Was ist er eigentlich? Ich meine, wenn du der Admin-Experte bist, was ist er? Ah, er ist einfach der sonst der Game-Experte. Sehr schön. Okay. Du, ich habe im Fall schon fast, sogar mit der Steinachse habe ich jetzt nur etwa 5 Minuten draufgehauen. Also, das geht gut. Es zieht doch je 25 Punkte ab pro Schlag. Also, das ist nicht schlecht, finde ich. Und jetzt sind wir schon bei 150. Das läuft, das wird super. Ich sehe schon, das wird sich gelohnt haben. Verdammte Scheisskühle! Ist gut, danke. Ja, das war nichts gewesen, hey. Echt, das ist jetzt völlig für die Füchse gewesen. Da hat's noch eine Tür, die wäre frei. Wo bist du unterwegs, Judy? Bist du auf dem Dach oder was? Nein, ich bin da, ich muss noch schnell etwas im Hintergrund machen. Aha, so. Kaum ist das Karasnik weg, bist du auch weg. Und ich bin wieder ganz allein. Ja. Ich gehe Ich aber denke, wir schnell. geben dir doch schnell Zeit, dass du dich mit unseren werten Zuschauern unterhalten kannst. Das wäre schön, aber die werten Zuschauer sind heute gerade wieder gegangen. Sie sind nicht lang geblieben. Der Kukinator ist gerade selber etwas am Zocken und hat sich irgendwie nicht mehr gemeldet. Ich weiss nicht, was er also am Zocken ist. Es würde mich zwar immer noch interessieren. Und sonst sind wir eigentlich ziemlich allein. Also es ist eine ziemliche Privatsession, was wir heute machen. Also von dem her gesehen, Hat er nicht mal wollen mitspielen? Ja, nein, der Kukinator hat gesagt, er müsse etwas anderes zocken. Aber was, weiss ich gerade nicht, das hätten wir noch nicht verraten.